Hallo. Hallo. Ja, ist das jetzt synchron gewesen? Nein, Hallo. kannst du auseinandersetzen. Hallo. Ja, also wir spielen Rainbow Six. Ja, nach grossem Andrang und Wunsch, dass wir doch weitere Videos machen. Also ja, mit eine. diesen 3000 Kommentaren. Genau. Ja. Also, das Also ist eine. echt heftig gewesen. Und nur so zur Info, die ersten Videos sind noch in der Beta gewesen. Ah ja, das stimmt, das haben wir gar nicht gesagt gehabt. Weil das gerade sich so überschnitten hat. Ja. Hat sich das Und das irgendwie ist jetzt erübrigt. Beta 1.2. Ist es Wir nennen es so? auch Release Nein, oder das ist Early Full Access. Release. Early Access. Also eigentlich ist das Game noch nicht draußen. Okay, genau. Also wir eigentlich sind ist es da gar voll kein Game. Beta-Tester. Also eigentlich ist es gar kein Fuck. Game, sondern ein Film. Ja, es ist ein Film und wir werden so, als würden wir spielen. Ja. Genau, also wir schauen eigentlich an einem Twitch-Stream zu oder so. Wo per Zufall Sagen. So heisst wie wir und die gleichen Bilder drin hat. Ja. Wir haben viel Geld Ah, müssen jetzt geht's. abdrücken, damit die Spieler so heißen. Ja. Also, Welcher ist denn gut? Welcher könnte da? Thatcher Hammer. Das ist, was kann der? Nein, ich bleibe beim Fuse. Jammer kaputt machen? Keine Ahnung. Nein, der Thatcher hat aber die Granate, die vorher gerührt wurde. Ah, das ist die EMP-Granate. Genau. Okay. Die Soll ich ist schon nicht nutzvoll am Fall. No. Ja. Aber hast halt nur Eben die. zum Visier ausmachen. Vom Rocker. Das ist So, verdammt mühsam, ey. voll. Man schmidt die Schätze. Ihr müsst die Geisel lokalisieren. Alter. Hostage, gell? Oh nein. Oh, ist der Fuse? Ja. Ja, also zur Info, Fuse ist nicht so intelligent bei einer Hostage-Mission, weil man dann eben die Geisel umbringen Also ich habe es sicher schon vier, fünf Mal umgebracht. So. Ja. Und dann. Oh, drunten, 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 drunten. Unten? Ja, drunten, safe. Downstairs. Downstairs. Und ich habe die Bombe. Hinter mir wird geschossen! Ich Lauf, ich Vega, hab die lauf! Geisel. Lauf, Vega, lauf! Ah, hab ich gerade Ich muss mich hier verstecken, verdammt. Wieso kann ich jetzt wieder mit dem einen Dude zuschauen? Das hasse ich so. Ah, das geht gar Nein, nicht. nein, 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 nein. Ich bin im Schrank. 5 Sekunden. Ich will es gerne sehen, aber ich man kann nicht. Man sieht's nicht. Ja, man sieht nichts. Geisel entdeckt. Ja, Fuck, scheisse. aber ich bin im Schrank. Nice. Ja, Vega, komm mal mit dir mit. Oh, einer bei mir. Ich bin schon down, das gibt's doch nicht. Mann. Er ist da oben. Erster Stock, Erdgeschoss. Versteck dich, versteck dich, versteck dich, versteck dich. Ja, er trifft mich nicht. Also er kommt noch nicht. Danke. Ist er tot? Nein, Sie angeschossen. nicht schon breachen, Mann. Aber low. Ich kann ihn visieren. Schau Hat schon er vom oben dran. Erdgeschoss rausgeschaut? Ja. Ich schaue dort links. Achtung, warte, da ist er voraus, ich bin von HE führen. Trifft ihn, oder? Er ist nicht um. Ja, aber chill. Links! Anna. Schön. Aber noch 10 live. Ich kann dir da nicht helfen. Ja, gerade links um der Wand ist einer gewesen. Er ist etwa der gleiche gewesen. Ich sehe da keinen. Schauen wir mal nach. Ich bin schon durch, ist gut. Von dir rechts, die, wenn du wieder vorne laufst. Da, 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 da. Nice. Letzter verbleibender Gegner. Er ist da oben bei mir und Didi. Ja. Oh, er hat mich Weißt du getroffen, was? er hat mich getroffen. Wo ist er? Ah, im Raum drinnen. Er steht. Von dir aus links, gerade links Oh, an der hat mich, Mauer. hat mich, hat mich, hat mich. Er ist immer noch dort oben. Ach, oh, nice. Gut gemacht. Geisel befreit. Ich nehme den. Ja, nicht Ah, den. dort, wo letztes Mal einer runtergekommen ist und nachher Geisel zuerst erschossen hat. Nein, ich dort, wo nicht die da mitgehabt voll am Kämpfen waren und ich Ah, ah, ja. Geisel bin geholt. Aber das war doch nicht gleiche Ding, gewesen, wo der eine runterkommt und dann schießt der andere, also der Weiss nicht. Terror im Fall. Geisel. Weiss nicht. Ja, Moment, haben hat sie noch mit dem schon Chris gehabt. gespielt. Ja, Der John. einer von unseren Mates nimmt Ding, säckelt runter. Schnapp West am Vollgas Boden, gell? Nice. Geisel muss Ich muss zum gesichert zuerst werden. muten. Den Raum befestigen. Ich komme gerade sonst mit. So, Ich glaub, sich auch schon. Ja. Oh shit, warum bin ich gekittet? What the fuck? Ist da vom. Haben sie da durchgeschaut? Durchs Ich weiß nicht. Schacht durchrocken? Oh shit. Das ist ein Fuse. Ja. Ja, ich häng's mal her. Ich seh's mich nicht so schnell. Einer ist da hinten. Ah, ausser der Kollege ist tot. Hä? Ja, dort der safe. Aber er zeigt sich noch nicht. Ich glaube, da kommt jetzt der Fuse etwas im Fall. Ja, dann mache ich es ihm kaputt eigentlich. Ich sehe es aber noch nicht. Also Von hinten kommt Fuse down, Fuse down. Nice. Oh, er ist Oh dort. shit! Help me! Einer ist gerade im Raum nächst. Ist er bei der Tür links oder rechts? Hinter der Mauer. Also ist gerade dort hinten dran, ja. Ja, Hanne, Hanne. Nein, er hat mich. Es gibt's doch nicht, ich hatte noch voll gehabt. Das gibt's doch nicht. Wand, Wand. Ah, kann er markieren? Zwei, zwei. Nein, das hast du zwei Eingänge gemacht. Also Ja. markiert. Der Gegner hat Sichtkontakt zu Geiseln. Fuck. Ein Operator des eigenen Trupps verbleibt. Ich dachte, da steht aber noch einer dort. Nein, er geht noch rushen. Schön. Nein. Nein. Mission gescheitert. Schade. Eigener Trupp. Du darfst nie Türen sprengen. Wenn sie erst öffnen, dann kannst du sprengen wegen. No. Fuck, Mann. Hm. Das hat ihm dann so wenig Schaden gegeben. Ja. Ihr müsst die Das Geisel letzte ist finden. brutal gut gepanzert. Schon. Ist schon recht panzert. Ich wurde weit Ja, ich weg. gehe sonst direkt rauf. Ja, ich bin gerade unten. Ganz unten Es ist oben, es ist oben. Okay. Habe ich die Geisel gefunden? Nein. Oh Mann. Ah doch. Nein, sie sind nicht markiert. Wo ist sie denn? Kann sie. Ah, nein? Ich weiß nicht, wo sie ist. Sind alle da, Mann. Ja, aber ich sehe die Geisel nicht. Ist ja echt oben. Einsatz. Bestätigt. Die Nice. Geisel wurde Ja, oben. lokalisiert. Ah, Oben, weiter oben. 5 Sekunden Nein. bis Einsatz. Was? Nein. Ich hocke auf dem Stühle, Mann! Ja, ich bin da voll mit drin. Geisel in Sicht. Ich hocke auf dem Stühle! Ich bin bekifft! Ah, jetzt haben sie mich verwünscht. Schade. Ah, nicht getroffen. Fuck, wo bin ich jetzt? Oh, Scheiße! Nein, bin ich dumm! Oh mein Ah, Gott, Gott, ist einer pushen. Ist einer pushen. Warum spiele ich? What? Einer markiert. Wo ist dein Kameramann? Einer ist aussen, Didi. Der kann nicht raus. Der ist aus. Der kann nicht raus. Da unten dran bei dieser Stege, vor dir. Ja. Er war auf dieser Stege gewesen, unten dran. Ah, GG. ja, die Ah, Hand, Kollege. ich bin da noch drin. Nice. Wenn ich genau den Kopf vorne dran hätte, ey. Anne. Ich habe die Geisel im Sicht. Nur noch ein Gegner. Und einer, es müsste bei der Geisel sein. Einen habe ich gerade bei der Geisel gekillt noch. Ah, okay. Dann weiß ich nicht, wo er ist. Er ist immer noch bei der Geisel. Ja. Hinten im Ecke. Warte, ich schaue am Didi schnell. Wo ist Didi? Wo ist Didi? Da muss ich reingehen. Ja, ist gut. Nicht mehr. Nice. Sehr schön. Was kann ich jetzt noch? Erfolgreich. Nein, mach keinen Scheiß. Ey, ihr zwei wegsniped. Aber wir müssen uns mal wirklich, wenn wir verteidigt sind, die Poses von der Kameras merken. Ja. Also, wenn im Winkel du die Leute siehst. Nein. Ja. Es ist so abgefuckt zum Teil im Fall. Ich nehme wieder Westen. Ich bin so dumm, Mann. Ich renne unnötig rein. Ey. Aber einer ist im Fall wirklich unten bei den Stegen gestanden. Ja, vielleicht hat er schnell einen Peek und ist wieder weggegangen, weißt du? Neben dem können raus, auf dieser Stege, bei dem Aufgang. Ja, vielleicht hat er können eben 5 Sekunden hast du Zeit. Und dann musst du wieder rein. Ah, okay. Ja, das war es das gewesen. Dort, wo jetzt der Weg ist, schaue ich. Ich habe das Schild wieder angestellt wegen. Und kannst eine Weste nehmen. Ich wäre froh, wenn er jetzt gerade öffnet, dass ich gerade wieder runtersegeln kann. Wo bist du? Ja, ich bin jetzt oben schnell reinforcen. Ja, er wird eh gerade aufgerissen. Nein. Dann kommst du dort, wo alle sind. Oh nein. Nein! Ja, dann kommst du aussen rum, Didi. Ja. Ist gut. Warte, ich muss den Tomatentyp muten, bevor er da irgendetwas redet. Mhm. Ah, der ist schon gemutet. Er redet aber nie, aber er wird mir die ganze Zeit anzeigen. Ja. Ah ja, gut. Das ist meine auch wieder. Wenn einer kaputt geht, gerade sagen, dann Oh, holt. Flash steht in dem Raum bei mir. Ja. Ja, haben sie einmal kaputt gemacht. Es sind dort. Ich schaue links von der Tür, so im Spalt. Hi! Er ist rechts, oder? Soll ich C4 schmeißen? Ja. Hanna kittet, Hanna kittet. Schild, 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 ich bin am Arsch. Nice, So, Digga. mach. Schön, Mann. Kommt nochmal einer? Ja, warte, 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 da haben jetzt gerade. 15 Sekunden. Nur Leck, es ist dort. Oh mein Gott, ey. Ah, shit, das C4. Wir die jetzt aufgeräumt haben. Nice. Gut, aber sie sind auch dumm, als sie nur durch ein Dings durchgekommen sind. Ja. Mit Sie haben Ash nicht anders durch können. Nein, der Jammer macht's kaputt. Ja, danke Mit fürs Ash? Zuschauen. Ja, aber Ja, Ash. merci. Ash kann keine Reinforced die Sachen kaputt machen. Ich habe gemeint, aber die Reinforced Wände Nein. aber schon. Nein. Nicht? Okay. Sie kann auch Easy. nicht verstärken. Alter, Also, langsam. Einen schönen. Schönen zusammen. Tschüss. Tschüss.